An diesem Raum möchte ich wieder einmal besprechen, wie man aus meiner Sicht und aus unserer Sicht des Museums Ausstellungen machen sollte, damit sie in einem Gesamtraum funktionieren und nicht nur Einzelelemente bleiben. Wir sehen hier einen Triptychon und hier einen Triptychon. In diesem Triptychon befinden sich die weltberühmten Gräber von Eylau, die das Ergebnis des Überfalls, des kriegerischen Überfalls auf ein Dorf vor 4700 Jahren sind. Wir haben diese Gräber, glaube ich, sehr sensibel inszeniert. Außen ist das Licht heller, innen ist es dunkel. Es geht nicht um die Schau auf die Toten, sondern um die Darstellung dieses wirklich schlimmen Ereignisses vor 4600 Jahren etwa. Und dieses Ereignis und diese Eulauer Krieger, es ist auch ein Krieger dabei, und dieses kriegerische Ereignis führt direkt zu einem anderen kriegerischen Element, nämlich zu der Erfindung der Armeen. Hier bei Eylau sind die Täter heroische Krieger, die in kleinen Gruppen agieren, und hier bei dieser Inszenierung von den Hortfunden von Dieskau, den Waffenhortfunden von Dieskau, sehen wir etwas ganz anderes. Wir sehen den Niederschlag großer Armeen, wir sehen die Erfindung der Armee, wir sehen, man könnte so sagen, die Erfindung des Krieges, in gewisser Weise, tragischerweise etwas Modernes. Wir sehen die Erfindung des Soldaten, der nicht mehr als heroischer Einzelkrieger, sondern in der Masse kämpft. Und das haben wir auch so inszeniert. Wir haben die zahllosen Waffen dieser Soldaten aus den Hortfunden hier montiert, und wir erklären hier, wie diese Kriegerverbände zu sehen sind. Da sich aber die Forschungen weiterentwickelt haben, da wir mehr über Eylau wissen, vor allem aber da wir viel mehr über diese Armeen wissen, ihre Organisation, und da wir darüber hinaus inzwischen auch aus Glockenbecher Zeit und Früh-Aunitz die Heiligtümer dazu entdeckt haben, nämlich das inzwischen wirklich weltberühmte Pömmelte, das sozusagen Vorbild oder sagen wir mal der Vergleich zu Stonehenge ist, und wo wir auch Opferschächte haben mit Toten und wo wir auch Krieger haben. Deshalb müssen wir hier diesen Raum neu gestalten, und deshalb werden wir auch die Lichtsituation verändern. Wir haben es damals so dunkel gemacht, um dieses erhabene Triptychon in die Mitte zu stellen, um Eylau in die Mitte zu stellen. Eylau wird weiterhin zentral bleiben, aber wir werden nun Pömmelte integrieren, wir werden nun die Armeen nach neuem Forschungsstand, glaube ich, noch besser erklären. Aber die Grundelemente der beiden Triptychen, die werden bleiben, allerdings im Raum verändert, und vor allem die Pulte zur Erklärung werden wir natürlich ebenfalls konfigurieren, sodass Sie vielleicht noch ein Jahr etwa diese Ausstellung hier sehen können, und dann nach einer gewissen Umbauzeit werden Sie etwas Neues sehen. Sie werden sehen, wie vor allem Pömmelte implementiert wird, wie vor allem auch der neueste Kenntnisstand ist. Und ich präsentiere Ihnen deshalb, weil ich Ihnen einfach zeigen möchte, dass ein Museum ein lebender Raum ist. Häufig denkt man ja, die stellen die Dinge aus und dann kann das einfach 10 oder 20 Jahre gleich bleiben. Das ist eben nicht der Fall. Es kann nicht sein, dass Sie bei diesen YouTube-Clips oder dass Sie im Fernsehen oder in den Zeitungen oder in der Forschung grundsätzliche Neuigkeiten erfahren, die Sie dann im Museum nicht wiederfinden. Wenn sich das akkumuliert, dann wären Sie enttäuscht. Wir versuchen, unser Publikum für Archäologie zu begeistern, immer aktuell zu informieren. Und das kann man auch mit einer etwas älteren Dauerausstellung, die man neu umbaut und neu konfiguriert und in die man immer wieder neue Funde und Entdeckungen implementiert, sodass die Ausstellung zwar in gewisser Weise gewohnt bleibt, aber stets aktuell.